Das war er, oder wie? Das is mir noch net kemma. Pass auf, Buam. Da drin gibt's wieder Tote. Hätt ich gesagt. Hey, da schau her. Ein Offizier, oder wie? Ja, Freunde, war nix. Der Herr Offizier trifft dich ganz gut. Verbessert vielleicht die Lage. Vielleicht aber net. Steht mir trotzdem besser. So, ihr da. Verschwind da. Bevor er Probleme macht, schleicht er sich lieber. Da hat man noch Bomben, gell? Sniper-Bua, jetzt komm ich. Da sitzt er. Schön gemütlich. Sniper, wie schnell bist denn? Net schnell genug, gell? So, dann hätten wir noch zwei an der Zahl. Der sitzt genau in dem Eck. Und ich auf der Seite. Dort noch die Reichsbahn schön. Ja gut, ich schleich um. Nein, Mann. Hoi. Hinab ins Grauen müssen wir. Und nicht zu vergessen, wir müssen noch drei Bomben platzieren. Oh. Dieser Banger. Gerne doch. Ich vernasch dich schon. Halt! Scheiße! Scheiße. Auf der Treppe ein bissel schlecht, oder? Zum Zielen. Da seht gar nichts mehr. Aber die Uniform hat noch ein bissel was verbessert, gell? Der andere da draußen kann mich nimmer erkennen. Grad net da. Soldat, weitermachen. Schau dir die Ferne an. Eintreten der wieder. Oho, geh doch. Wo geht denn do uffie? Do is gut. Do haben se ein Bett, schön gmittlich is do. Scheiße. Das Messer in der Schulter tut weh, gell? Hätt ich gesagt. Bei den pflanz ich do her. Jetzt gehn ma zum Sniper. Der andere, siehst den? Niki. Der Mann sitzt am Boden. Freund der Nacht. Kommt die Schlinge. Die treibt ja die Faxen aus. Ja, pass auf, den aa noch. Und dann die drei Bomben. Wobei die Bombenplatzierung noch ein bissel heikel wird. Die genau in der Mitte. Oh, warte mal. Ja, da. Ein nervöser Bengel. Da drum, ha? Über die Mauer. Geht jo. Der schnellste Weg. Wobei, wer sieht mich da? Von drum? Also, hier da. Der Offizier. Der kommt wieder rein. Soldat, ich trete ein. Ich brauch noch ein bissel Glück da drin vielleicht. Oh Gott, schau mal das an. Fallt das auf? Wahrscheinlich, oder? Hätt ich gesacht. Ja, der Depp da hinten, ha? Wenn ich numm net. 14 Kugeln hab ich noch. Chefin, muss dran glauben. Hilft nix. Standhalten. Do hat der Depp da drin sein Büro. Gibt denn sowas? Was hat er da für einen Heiligen? Pass auf, die Uniform besser. Da geht's runner. Wahrscheinlich hat man die Sache wieder anders lösen können. Drei Mann? Scheiße. Komm ich da rundum? Wart einmal, er lenkt ab. Er lenkt nicht ab. Ja, geht schon. Der hat die Schnauze voll von dir. Der Sniperbua. Der zieht noch durch. Durchgezogen. So, dann haben wir da grad das Problem mit den Bomben. Mal grad diese Dinger platzieren, gell? Soldat, Tür zulassen, gell? Ich möcht nicht gestört werden. Ja, der Depp, gell? Muss ich aufpassen. Wo spricht dann? Die Bombe platzieren. Genau in der Mitte, schön. Bei der da gespeichert. Die schauen in die Ferne. Die zwei Brüder. Soll mir recht sein. Dann sehen sie zumindest nicht, wo ich sie da treib. Das Gebiet verlassen. Jetzt schon. Moment. Die Bomben platzieren wir auch noch. Selbstverständlich. Scheiße. Ja, der kennt mich. Dreht sich um. Jo, wo bin ich? Leider doch. Ja, wo ist denn? Ja, da hinten. Wenn dich der eine nicht sieht, dann sieht dich der andere. Dieser Depp. Jetzt sieht das nicht. Hinterm Pfeiler. Kann's loslegen. Und gespeichert. Kriegen wir die hin, ohne Probleme? Jawohl. Freunde, eine noch. Man müsst grad umkommen. Mit einem beherzten Sprung, hä? Ins Glück oder ins Verderben. Wobei, das ist ein bisschen schlecht, gell? Da kommen sie daher. Sind wir so schnell? Jawohl. Platzieren Sie Dynamit. Wo denn? Ich hab gehört. Noch eine? Am oberen Teil. Oh Gott. Die hat die mir dorfe. Wo ist das noch? Das heißt, ich bräuchte noch mal eine Ladung. Da war doch irgendwo im Turm war noch was. Ich glaub, dort drin, oder? Kann das sein? Da war nix. Aber da war was. Ich nemm mal alle mit. Zur Sicherheit. Falls er noch mehr Pläne hat. Jetzt müssen wir grad noch rumkommen. Wie schaut's denn aus, wenn ich da rumplumpse? Das ist gut. Muss gut sein. Toll. Jetzt kommt der grad da daher. Jetzt hat er mich gerochen, oder wie? Scheiße! Da ist er. Diese dumme Sau. Der kräht unten rum. Mit seiner Lanze, Bruder. Freund der Nacht, wo bin ich? Grad so schnell die Krechsel is er nicht. Dauert. Oh, Freunde, seht ihr das? Nicht, oder? Jetzt haben wir zumindest keinen Sniper mehr anlümmeln. Wieder davor. Scheiße, auf der anderen Seite aa schun. Der bescheuert. Oder klang noch nicht. Ach so, gelangt. Ja gut. 2 Minuten 20, oh Gott. Bumm, gespeichert. Und aus do. Wo möcht ich dann hin? Is das wurscht? Die Flucht in allen Himmelsrichtungen möglich. Hauptsache weg do. Ihr Nazis, wird gleich kreislig. Die nehmen gleich ein Bad. Nein, Mann, geh weg do. Wir müssen weg. Ich lauf einmal. Is doch gut. Vorbei an die frisch, gell? Ausgang, ich komme. Im Galopp. Wieder so weit? Oh. Schaffe ich das noch? Auf 30 Sekunden. Der schnellste Sprint is aa nicht. Aber hat hingehaut. Ein Kundschafter. 82 %, ja gut. Etwas Aggression sein müssen.